kennst es vielleicht. Es kann sehr gut sein, dass der Mann dich fragt, Kühlschrank, wo ist denn das Wasser? Und du sagst, ja, das ist im Kühlschrank. Nee, sehe ich nicht. Ja, natürlich ist das da, direkt vor deiner Nase. Nee, wirklich, ist wirklich nicht hier. Komm mal bitte, hilf mir mal. So, und dann kommst du hin und du sagst, willst du mich verarschen? Das ist direkt vor deiner Nase. Hast du das nicht gesehen? Und der Mann so, oh, danke. Und das ist nicht böswillig. Für den Mann war das fürs Überleben nicht wichtig, diese ganzen Details zu wissen.